Tun Sie noch Erste Hilfe. Ich will die Friei. Ja, pass auf, dort in der Barackenstadt. Vielleicht sind Vorräte an Bord. Da hängt der Hirsch. Einmal gutes Omen. Der Somalier nimmt sich gerade vor. Bislang nicht. Wir müssen weitersuchen. Okay, sehen wir uns den Chopper an. Oh, der Gestank. Die Kloake. Wo ist der alte Mann? Ich weiß nicht, wovon Sie sprechen. Er hängt da erinnert. Du lügst. Ich weiß, du bist mit ihm getürmt. Bitte. Ich weiß. Nein. Junge lösen. Sag was! Sag mir, wo er ist! Das soll mir, ja. Ein Kumpel hat de Watschen gekriegt. Das ist aus. Okay, die Show ist vorbei. Zurück auf eure Posten. Was zum Teufel ist da drin los? Der Somalier, der ist total durchgedreht. Schon wieder? Irgendwas von dem alten Mann? Nein, er ist ein harter Hund, aber er kommt nicht weit. Was ist mit den anderen? Holt der mit einem Schuss? Sie haben sie in die Höhlen gesperrt. Ich verstehe. Warum lässt Vater Mathias sie am Leben? Was? Hilfe, schnell! Vorrücken! Ich lass sie nicht nach! So, die Herrschaften, alle überzeugt? Tut sich, oder? Da war der Vatel gewesen. Aber bumm, das nützt ja nix. Da war jetzt ausgefuchst. Pass auf mit dem Seil da. Oh Scheiße, mein Zustand. Aber geht noch. Hier ist jemand! Hopp, bumm. Hopp, der Bock. So, knie dich nieder. So weit möcht ich, wo möcht ich net. Aha. Ja gut, ganz zufällig, haben sie Medikit. Scheiße. Entschuldigung. So, jetzt krieg ich Feuerzeug. Roth, hörst du mich? Roth? Lara, bist du okay? Ja. Du klingst aber nicht so. Es geht mir gut, Roth. Wo bist du jetzt? In einer Art Barackensiedlung in der Nähe des Palasts. Ich steig immer noch den Berg runter. Wieso warst du so schnell? Lange Geschichte. Ich kann die Siedlung von hier sehen. Bist du bei dem großen Tor? Ich gehe darauf zu. Die Outsiderin! Scheiße. Bumm, die Kacke dampft. Und die Deppen brennen. Feuer gefällig. Oha. Ja, was den Loflug, gell? So, guck. Sag di mal. Der Bengel war schüchtern. Aber irgendwann tot. Alter. Ein gepflegter Abflug. So, lass ihn kommen. Bitte, Mister. Oha. Oh, Scheiße. Ich soll mal hinten gehen, Mann. Der war der Abflug. Kumpel, bleib bei uns. Gibt's hinter uns. Hey, Kumpel, der will mich beeindrucken. Ich mach dich fertig! Runner wie Dummen. Mir reicht doch. Zieh es durch! Schießt auf uns! In Deckung! Oh Gott! In der Edo-Periode Japans hatte Reliquien, die brauch ich net. Er will sich vorstellen. Der Depp des Tages. So, warte mal, Ladehemmung. Die Outsiderin ist tot! Ah ja, die fliegen. Komm, Kumpel, bedient. Passt, oder? Ein scharfer Schütze. Hey, Bumi, check et aus. Mir reicht doch. Oh, Scheiße. Komm her, du. Renn, Achterbahn. Geht dir wieder den Weg. Oh, Baby. Ein heißer Ritter drin. Was du bei mir? Hey, wo ist der Fan? Und Freunde, wie schaut's denn aus? Mag er nicht mehr? Weil der Plan ist, hinter zu gehen. Und? Was ist denn los? Dann flitzt die durch. Aha. Bewegung, los! Sie sitzt in der Falle! Umstellt sie! Sie kann nirgends mehr hin! Dormir gave, mi batish. Anreniyo bi. Amo forbai. Des juckt en aa nix. Au, des juckt en. Und, würdest du dir vorstellen? Wo steht der Zeitpunkt? Also, du hast ja meinen Geschmack. Bissel zu fleischig, du. Und, Buam, der Frieden eingekehrt? Wie mit Zeit worden. Oh, da. Da kommt er wirklich vor wie der Rambo. Lara, wir kurbeln. Es klemmt. Es klemmt. Wie kann es klemmen? Es klemmte. Wie du es inklemmen? Aha. Jetzt klemmt es nimmer. Also, dort beim nächsten Lagerplatz gibt eine Pause. Und, da war er. Pass auf, mein Sturmgewehr. Und das neue Pünktchen, das sammle ich jetzt. Aktexperte. Ein tödlicher Hieb. Wo ma? Und da haben wir noch über 620 Bergungsgut. Der Laufmantel. Und der Schaden wird erhöht. Wo ma? Mit 273, was geht denn noch? Geht irgendwas? Nix, gell? Lang nimmer. Aber bumm, ich dät mal sagen, bevor wir weiterballern, legen wir da eine Pause ein. Und dann geht beim nächsten Mal genau da weiter. Bis dann. Und servus.